Jugendtraining in der spanischen Hofreitschule zu Wien. Die weißen Lipizzaner erlernen hier alle Gangarten der Hohen Schule. Arbeit am langen Zügel. Das Pferd reagiert lediglich auf Zügel und Gerte. Die Levade. Die Ballotade. Erst nach 4 Jahren bringen es die Pferde zu einer so vollkommenen Beherrschung ihrer Bewegungen. Heumaß in den deutschen Bergen. Auch die Alten helfen wieder fleißig mit. So fährt der Bergbauer sein Heu ein. Albanischer Alltag. Bauern auf dem Wege zum Markt. Früchte der Gärten und Felder. Hier schult die Hitlerjugend den Nachwuchs für die deutsche Kriegsmarine. Einsteigen zum Kutterrennen.
letzter Kraft dem Ziele entgegen. Das ist ein Ausschnitt aus dem neuen deutschen Fahrstonfilm Große Freiheit Nummer 7. Ja, piep, piep. Jetzt habt ihr euren Dreck los und ich hab ihn am Hut. Naja, das sind nun mal eben so die Gefahren der künstlichen Seefahrt, nicht? Oh, der Hund! Grüß dich dann mal ein fremder Jung und du gehst vorüber und kennst ihn nicht. Kommt dir vielleicht die Erinnerung wieder, wenn leise er zu dir spricht. Komm doch unsere Kleine, sei die meine, sage nicht nein, du sollst bis morgen früh um 9 meine kleine Liebste sein. Ist dir's recht, na dann bleib ich hier, neu sogar bis halb 10. Hackelig unter, wir wollen zusammen mal bummeln gehen. Alles auf der Rückbank. Jeder soll noch kein Familienstrick, denn das findet sich auf der Reeperbahn Nacht mal Wein. Wer noch niemals in Lausianada einen Reeperbahn-Bummel gemacht, ist ein armer Wicht, denn er kennt dich nicht, mein St. Pauli, St. Pauli, mein Reitenwachfahrt! Reitwachvergnügen! Aber hier, die Seite! Augenblick mal, komm mal her, mein Herrn! Oh, das Bein! Hindernisrennen auf einem Sportfest deutscher Soldaten hinter der Front. Die Strecke lässt an Hindernissen nichts zu wünschen übrig. Dann schwimmen wir schon lieber. Das letzte Hindernis ist genommen. Das lohnt die Anstrengung. Landschaften des Krieges. Karpatenpass in der Morgendämmerung. Die Morgennebel liegen noch im Tal, als die Truppe sich zum Aufbruch fertig macht. Es ist ein Hundewetter. Waldbrand an der Westfront nach einem Fliegerangriff. Antlitz einer zerstörten Stadt. Volle Deckung, Tiefangriff. Italienische Kriegslandschaft. Vierlingsflak in der Abwehr eines Tieffliegerangriffs.
Noch mehr Geleit. Unter dem kalten blauen Himmel treiben die weißen Schollen. Leichte Seestreitkräfte und Flugzeuge schützen den deutschen Verband. Gefechtsalarm! Artilleriekampf mit sowjetischen Küstengeschützen. Der deutsche Geleitzug nebelt sich ein. Deutsche Schlachtflieger im Osten. Abkippen zum Sturz auf die Feindziele.